Ja, hallo, hier ist wieder euer Roy. Heute will ich euch mal ein bisschen was erzählen zum Thema Wespenabwehr. Ne? Wir haben diesen Sommer wieder unheimlich viele Wespen. Früher war es so, man hatte Fliegenklatsche genommen, ne? Und da wurde die Wespe getötet. Kannst du heute alles nicht mehr machen. Heute ist nicht mehr töten, heute ist verarschen. Ne? Und da gibt es ganz verschiedene Tricks, wie man die Wespe verarschen kann, sodass sie einen in Ruhe lässt. Ne? Ein Trick ist zum Beispiel das mit der Wasserspritze. Ne? Also eine Wasserspritze, die Wespe kommt an, du sprühst, ne? Die Wespe kriegt einen Tropfen ab und denkt, oh, es regnet, ich muss mal schnell nach Hause. Die lässt dich in Ruhe, fliegt nach Hause zu ihrem Nest oder zu ihrem Horst oder wie man das nennt. Ne? Wahrscheinlich hängt die Wäsche noch draußen, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist es fort. Funktioniert. Ne? Ein anderer Trick ist, dass man von der Zeitung was nimmt, das zusammenknüllt, ne? Und dann denkt die Wespe, oh, guck mal da, das ist ja ein anderes Wespennest. Ne? Die hält das für ein anderes fremdes Wespennest und denkt, oh, ich bin wahrscheinlich hier gerade in feindlichem Luftraum, also sehe ich auch mal ganz schnell zu, dass ich wieder nach Hause komme. Ne? Zieht die wieder ab, du hast deine Ruhe. Ne? Und so ein Ding, das wollte ich jetzt mal bauen. Und es ist nämlich so, man muss dazu sagen, die Wespe, obwohl sie große Augen hat, die kann schlecht gucken. Das heißt, die muss erstmal sehr nah rankommen, um das vermeintlich feindliche Wespennest überhaupt erst einmal zu entdecken. Ne? Das kann man aber anders machen, man macht es einfach entsprechend größer. So, willst du einen großen Papierknüssel bauen, brauchst du natürlich relativ viel Papier. Deswegen habe ich hier mal die Bams genommen, ne? Das ist relativ viel Papier und ich baue jetzt mal so ein Ding. Noch eins. Ja, komm mal, noch eins. Oh, das ist ein Horoskop. Ja, also, da kommt noch eins. Eins aus dem Mund. So. So. So, ich sag mal, das soll jetzt mal reichen. Ne? Das lege ich also auf den Tisch und die Wespe, wie gesagt, hält das für ein fremdes Nest, kommt nicht näher bzw. haut wieder ab. Das geht auch alles wunderbar bis zu dem Moment, in dem du an den Kühlschrank musst. Ne? Da musst du aufstehen, der steht ja nicht direkt neben dir, leider. Und dann fallen sie direkt wieder über dich her. Also habe ich mir überlegt, das Ding muss mit und das muss gut sichtbar sein. Also alten Schnürsenkel. Und jetzt machen wir da eine Halterung dran. Das mache ich jetzt mal eben. Einmal so. Dann ziehen wir das einmal hier durch. Na, noch nicht so richtig. Den Rest können wir hinterher abschneiden. So, jetzt haben wir hier eine Halterung dran. Und jetzt können wir uns das ganz einfach auf den Kopf setzen. Und hier noch mal ein bisschen fester ziehen. So, und dann haben wir das Ding am Kopf. Und jetzt kann ich damit überall hinlaufen, wo ich hin will. Und dann ist das, dann hält die Wespe, die hält das dann für so eine Art, ich will mal sagen, für so eine Art Wohnmobil. Ne? Und da geht es auch nicht dran. Warum, weiß ich jetzt auch nicht so ganz genau, aber es funktioniert. Ne? Wenn ich das Ding am Kopf habe, lassen mich die Wespen in Ruhe. Bastelanleitung habt ihr bekommen. Viel Spaß damit und ich wünsche euch noch einen ganz, ganz tollen, wespenfreien Sommer. Tschüss, euer Roy.